Ja, hallo Leute. Heute wollen wir mal einen kleinen Flug machen und zwar von Sylt nach Hamburg, sozusagen ein Rettungsflug. Ich bin vorhin mit FS Economy schon von Helgoland nach Sylt geflogen und habe da Leute mitgenommen und jetzt habe ich hier noch Leute sitzen, die wollen noch weiter nach Hamburg. Die haben es wahrscheinlich da auf der Insel nicht mehr ausgehalten. Und dann packe ich hier noch Partyleute aus Sylt ein. Und dann fliegen wir nach Hamburg. Und da ist bestimmt ein bisschen mehr los als auf dieser langweiligen Insel hier. Ähm, Türen sind schon offen, sind alle eingestiegen. Denke ich mal, kann es losgehen. Gepäck ist eingeladen, machen wir die Tür zu. Passagiere alle drin, haben wir keinen vergessen. Der nächste Flug, da müsst ihr eine Woche hier bleiben auf der Insel, geht nichts mehr weg. Co-Pilot brauchen wir nicht, wir fliegen alleine. So, eingestiegen und los geht das. Ähm, Wollen wir mal den Flieger soweit starten. Machen wir die Batterien an. Machen hier auch Fasten Seatbelt Signs an. Und ja, Taxi Lights können wir nachher anmachen. Strobe Lights, achso, die haben wir jetzt alle angemacht. Die Strobe Lights machen wir nachher an. Dann wollen wir den Motor starten. Das habe ich schon eingestellt. Mal kurz draußen gucken. Die Szenerie, bisschen langweilig. Ich habe jetzt hier keine Add-on-Szenerie extra runtergeladen. So, wenn sich gut anläuft. Das ist also so der Default, wie es X-Plane installiert. Da ist in Süd nicht viel los. Ja, dann machen wir die Avionics an. So, damit wir nicht ganz planlos durchs Gegend fliegen, gibt es in der Nähe von Hamburg ein Vor, was wir einfach mal einstellen. Ups. Das hat die Frequenz 115,1. Jetzt gar nicht gedacht, dass wir da sogar schon Empfang haben. Die Richtung müsste so ungefähr stimmen. Hauptsache, wir kommen da irgendwie hin. Weil ich habe keine Ahnung, an welcher... Also wir müssen da irgendwie erstmal die Küste runter, ob da irgendwo eine Autobahn oder irgendwas ist, mit dem man sich orientieren kann. Weiß ich nicht. So, das läuft alles. Dann würde ich sagen, müssen wir mal zu einer Runway wechseln. Dazu gibt es ein tolles Plugin. Da kann man sich den Flughafen anschauen. Das finde ich sehr praktisch. Ich bin ja so ein kleiner Orientierungsgeist und weiß nicht immer so ganz genau, wo ich rumfahre. Ich würde sagen, wir starten von der Runway 25. Ich habe jetzt nicht geguckt, irgendwie den Wind. Ich habe vorhin den Wind und das Wetter und so weiter alles ausgeschaltet. Da stand die Cessna am Boden und ohne dass ich was gemacht habe, ist der Speed Indicator so ab und zu mal ausgeschlagen und die Maschine hat sich bewegt. Da muss es ganz schön windig sein da oben. Habe ich lieber ausgemacht, da habe ich keine Lust drauf. Ja, dann würde ich sagen,
keiner. Machen wir die Taxi Lights an. Und ich würde sagen, wollen wir doch mal da irgendwie hin. Versuchen wir mal den Weg zu finden. So, da sieht man schön da oben das rote Dreieck, das sind wir. Das ist jetzt aber ein sehr kleiner Weg. Naja, Hauptsache, das ist irgendwie asphaltiert. Ich glaube, der ist nicht ursprünglich dafür gedacht, hier mit dem Flugzeug rumzufahren. Naja, wir werden schon irgendwie da hinten hinkommen, wo wir hin. Sehr verworrene Wege hier. So, das sieht ja schon mal ganz gut aus. Halten wir hier auch mal an, wenn das da schon so steht. Die Karte können wir dann ausblenden. Unsere Runway haben wir gefunden. Dann machen wir die Landing Lights an. Taxi Lights aus. Strobe Light noch zusätzlich an. Den können wir einschalten. Standby. So, sonst noch was? Flaps können wir noch setzen. Flaps. Erste Stufe sollte reichen, das ist bestimmt eine lange Bahn. So, dann melde ich mich hier noch an. Aber die Kiste voll. Partygäste. Endlich weg von der Insel. Hamburg, da ist was los. Auf nach Hamburg, sage ich mal. Drauf. Geben wir gleich Gas. Geht's. Das war ja einfach. Die Flaps auch wieder rein. So, dann würde ich sagen,
Richtung Süden. Ein bisschen weiter. So in etwa. Das ist ja das, was ich auch hier ungefähr eingestellt habe. In die Richtung wollen wir fliegen. Ich habe auch vorhin schon mal geguckt, Hamburg, da war ATC online, die fliegen, landen im Moment auf der Runway 05. Das werden wir auch einfach so machen, das habe ich mir einfach mal so aufgeschrieben. Mal gucken, ob wir die Bahn überhaupt finden. Hamburg hat ja so viele Start- und Landebahnen, also insgesamt 2. Ja, eigentlich wollte ich ja ein ganz anderes Video zeigen, oder nicht zeigen, eigentlich aufnehmen. Und das habe ich auch gedacht, ich hätte das aufgenommen. Eigentlich wollte ich was über die CRJ200s zeigen, und zwar über das FMC und ein bisschen Autopilot, weil das doch so seine Eigenheiten hat und man auch mit dem FMC noch einige Sachen machen kann, die man, wenn man nicht alleine fliegt, vielleicht ab und zu mal gebrauchen könnte. Das wollte ich einfach mal zeigen. Ja, und dann bin ich geflogen und habe erzählt und habe das da eingetippt und gezeigt und gemacht. Und als ich fertig war, habe ich festgestellt, ich habe die Aufnahme gar nicht gestartet. Und da hatte ich erstmal keine Lust mehr. Deswegen, vielleicht mache ich das nochmal neu, wenn ich mich motivieren kann, aber im Moment weiß ich es noch nicht. Weil einen kompletten Flug da aufzunehmen, das macht keinen Sinn, das wird ein bisschen langweilig, also muss ich irgendwie von A nach B fliegen und zwischendrin halt eine Aufnahme starten und ein bisschen was zeigen, was man während des Fluges machen kann. So, jetzt müssen wir mal sehen, hier, das war, ich denke mal 2000 Fuß, ist eine gute Höhe. Dass wir hier so auf der Höhe bleiben, so in etwa zumindest. Ein bisschen trimmen. Ja, und ja, vielleicht nehme ich das nochmal auf. So, dann würde ich sagen, ups, das wollte ich jetzt gar nicht. Dann können wir auch hier ein bisschen die Drehzahl runtergehen. Ich sinnlos viel Benzin verbrauchen hier, das kostet ja alles. So, und was wir hier sehen, ist, dass auch das HD-Mesh gibt natürlich jetzt hier nicht so viel zu sehen, wenn da so viel Wasser ist. Windkraftanlagen überall. Da wundert man sich, warum das trotzdem noch so teuer ist. So, die Cessna ist ja schon eigentlich sehr leicht und sehr gutmütig zu fliegen, muss man schon sagen, da passiert wenig. Eigentlich hatte ich bisher, was habe ich denn noch, die andere Cessna, die sind eigentlich einfach zu fliegen, würde ich mal behaupten. Während die Jetstream, vielleicht hat der eine oder andere das Video ja gesehen, die ist ein bisschen zickig, das ist schwer, die auf Kurs zu halten. Da muss ich noch ein bisschen üben. Ein bisschen fehlt mir da die Zeit und die Gelegenheit dazu. Noch so eine Insel, wo die Leute dann festsitzen. Ich weiß gar nicht, ob es hier überhaupt dann einen Flugplatz gibt.
Ladestation hinfliegen und ein paar Leute nach Hamburg karren, die endlich mal runter wollen von der Insel. Untergehende Sonne. Eigentlich ganz nett. Also wohnen möchte ich da nicht, aber so sieht das ganz gut aus. Schnell drüber fliegen. Selbst auf Helgoland so, also ich weiß nicht, ob da schon mal jemand versucht hat zu landen auf Helgoland. Sehr schwierig. Die Landebahn ist wirklich kurz. Mit der Cessna, ich habe es dieses Mal gerade so geschafft. Also man muss da wirklich sehen, dass man möglichst langsam anfliegt und auch dann möglichst schnell aufsetzt und gleich Umkehrschub rein und Bremsen ran. Hat gerade so gereicht, bin hinten noch so ein bisschen ins Gas gekommen, aber kein Problem. Aber ich bin auch schon mal einfach drüber und weg. Und einfach dann, ja, das ist ein bisschen komisch, dann flupp ist man im Wasser und dann kann man eigentlich den ganzen Flug nochmal von vorne machen. Ist auch blöd. Von daher muss man da echt ein bisschen aufpassen. Ist ja ganz lustig, weil die Landebahn ja gar nicht auf Helgoland selber ist, sondern das ist irgendwie so eine kleine Nachbarinsel nebendran. Das wusste ich auch nicht. Das habe ich jetzt erst, was heißt jetzt? Das habe ich erst durch den Flugsimulator entdeckt, dass das ja noch eine kleine Nachbarinsel gibt. Habe ich auch im Internet dann mal nachgeguckt. Und mittlerweile gibt es da sogar auf der kleinen Nachbarinsel Ferienhäuschen. Wenn man will, kann man da auch Urlaub machen. Tja, da kann man sich dann an den Strand setzen und die ganze Zeit, keine Ahnung, in den Horizont gucken. Da ist dann halt schon so richtig entspannt, wenn es dann mal nicht langweilig wird. Ja, aber das ist uns ja egal. Wir fliegen nach Hamburg. Das machen meine Gäste hin. Man sieht alles voll, ne? Mein Co-Pilot ist auch schon abgehauen. Komischerweise. Wenn man von außen guckt, da sitzen da zwei drin. Wenn man drin sitzt, ist leer. Ups. Sind vom Kurs abgekommen. Was haben wir denn da? Hat einer ein günstiges, ganz das günstig, das Grundstück da.
ziemlich sonniges Wetter habe ich hier eingestellt, gar keine Wolke in Sicht. Ich habe auch mal nebendran ein kleines Programm laufen gehabt, oder, ja, was mir die Auslastung von meinem Rechner und auch die Speicherauslastung anzeigt. Und weil ich mich gewundert habe, ab und zu mal bricht die Framerate so ein. Und ja, also ich meine, mein Rechner hat 8 GB Hauptspeicher, aber es kann schon mal sein, dass der auf einmal ganz schön voll wird und der Rechner anfängt, Sachen auf die Platte auszulagern. Das ist natürlich der Performance nicht besonders zuträglich. Naja, aber wir werden es sehen. Ich habe neue Hardware bestellt. Also ich werde meinen Rechner aufrüsten. Gibt neuen Prozessor, neues Motherboard und dann 16 GB Hauptspeicher. Ich hoffe, das reicht dann wieder mal eine Zeit lang. Eigentlich ist es schon verrückt. 16 GB Hauptspeicher. Schon krank. Da fragt man sich immer, was kommt da alles rein? Ich kann mich noch daran erinnern, dass damals war das ein Top-Angebot, was ich damals gekauft habe. Deswegen ist mir das so in Erinnerung geblieben. Es war noch 1 Megabyte für 1 Mark oder knapp unter 1 Mark. Da habe ich eine 240 Megabyte Festplatte für 240 D-Mark damals gekauft. Und habe damals schon gedacht, ne, die kriegst du sowieso nicht voll. Und interessanterweise habe ich auf dieser einen Festplatte, ich glaube insgesamt auch 3 Betriebssysteme drauf gehabt, aber irgendwie früher haben die Sachen nicht so viel Platz gebraucht. Heute natürlich mit der ganzen X-Plane-Welt, HD, Mesh, sieht natürlich super aus, klar, keine Frage, aber das braucht natürlich, sind unheimlich viele Daten, die da durch die Gegend geschaufelt werden müssen. So, jetzt können wir eigentlich mal gucken, zeigt der hier an. So, 20 Minuten, 54 nautische Meilen. Ja, das dauert noch ein bisschen. Dann darf ich nachher auch nicht vergessen, den Ton wieder zusammen zu mischen. Ich habe mir halt jetzt kein extra Videobearbeitungsprogramm gegönnt, sondern nehme das, was da bei Windows dabei war. Das kann leider nur eine Tonspur. Deswegen, also ich lasse schon beide Tonspuren aufnehmen, den Ingame-Sound und auch das, was ich über das Mikrofon reinkommt, aber ich muss das dann extern zusammen mischen und als eine Audio-Tonspur dem Windows Movie Maker dann wieder dazu bringen. Naja, muss ich nur dran denken. Bei dem letzten Video war halt nur mein Geschwätz zu hören.
beantworten, aber ich weiß es nicht. Ui. Man sollte nicht zu lange aus dem Fenster gucken. Gucken wir vom Kurs ab. Habe ich gut getroffen, die wird sehr gut gehalten. Muss man fast nichts tun. Mit der Richtung hapert es noch ein bisschen. Eigentlich müsste man dann auch irgendwann, wenn ich es richtig auf der Karte gesehen habe, irgendwann müsste man auch eine Autobahn noch sehen. Die könnte man theoretisch dann entlang runterfliegen, aber ich würde sagen, wir orientieren uns mal hier an unseren Instrumenten. Das ist zwar gar kein ich sag mal, VFA im klassischen Sinne, wie man das so machen würde, sich an irgendwelchen Punkten in der Landschaft orientieren, an irgendwelchen Straßen und Flüssen. Aber ich finde, so geht das auch ganz gut. Kann man ein bisschen rumgucken. Weiß man ungefähr, in welche Richtung man fliegt. Dann habe ich auch letztens gesehen Island. Ich bin da ja schon einmal quasi durchgeflogen, als ich so einen kleinen Überführungsflug gemacht habe. Aber in Island gibt es ja auch ganz interessante Flugplätze mit ganz interessanten Anflugverfahren. Da habe ich auch mal versucht, in einem zu landen. Der liegt in so einem, ja, das weiß nicht, ob das dann noch Fjorde sind. Der liegt halt in so einem Tal. Muss man erst das Tal hoch an dem Flug, an der Landebahn vorbei fliegen, in das Tal rein. Muss dann immer so ganz knapp am Bergrücken entlang fliegen und dann eine scharfe Linkskurve drehen und dann die Landebahn zu finden. Also sehr interessant. Das klappt meistens auch nicht beim ersten Mal. Gibt schon interessante Flugplätze. Noch ein bisschen üben dann. So, was haben wir hier? Hier wohnen Leute. Da ist wahrscheinlich auch die Autobahn. Die Autobahnen mal in der Realität auch alle so leer wären. Ja, dann habe ich noch ausprobiert, ein bisschen mit dem Head-Tracking was ausprobiert. Ich hatte überlegt, ob ich mir so ein System kaufen soll. Und dann habe ich gefunden, oder es hat mir einer einen Link geschickt, dass es auch FaceTrack No IR gibt, wo die Software quasi kostenlos ist. Muss man sich dann nur noch eine kleine Webcam zulegen. Und dann wird ganz einfach mit dem Bild, was die Kamera aufnimmt, die nimmt halt dann den Kopf auf von einem und die Augen. Ich denke mal anhand der Position der Augen und Nase und so weiter, da kann man dann die Orientierung ausrechnen und damit kann man ein Head-Tracking machen. Das funktioniert auch,
ist, ich fand es ein bisschen gewöhnungsbedürftig. Vielleicht ist auch mein Monitor zu klein. Ich weiß es nicht. Jedenfalls finde ich es komisch, wenn man den Kopf nach rechts oder nach links dreht, muss man ja, also verlässt man ja das Blickfeld von dem Monitor. Also wenn ich jetzt nach rechts gucke, gucke ich nicht mehr auf den Monitor drauf. Also muss ich den Kopf nach rechts drehen und die Augen nach links drehen, um dann wieder was zu sehen. Irgendwie war es ein bisschen komisch. Also so richtig zufrieden war ich damit nicht. Vielleicht muss ich es auch nochmal ausprobieren. Aber erstmal habe ich das Thema, glaube ich, ja, hat nicht mehr so eine hohe Priorität. Ist erstmal abgeschlossen. Ich habe auch das Ding nur mit dem 32-Bit X-Plane zum Laufen gebracht. Und mit 32-Bit ist ja ein bisschen schade, weil da geht weder das HD-Mesh noch gehen meine Plugins, die ich installiert habe. Ich habe eigentlich für 32-Bit nichts mehr installiert. Jetzt ist gerade hier, dass die Framerate so einsinkt. Ich weiß nicht, was da gerade passiert ist, ob er wieder irgendwelche Sachen auslagern musste oder irgendwas vielleicht laden musste, nachträglich von der Platte. Wir sind ja noch ein bisschen entfernt, denke ich mal, nach 13 Minuten noch. Ich glaube nicht, dass er jetzt schon Hamburg reinladen wollte. Und von der Landebahn in Hamburg habe ich mir auch mal die ALS-Frequenz ausgeschrieben, damit das Ganze ein bisschen einfacher ist, damit wir die Bahn nicht verpassen. Ich bin da ja auch schon mal ohne Probleme dran vorbeigeflogen. So zur Orientierung zumindest hilft das dann immer. Werden unsere Gäste schon langsam hibbelig. Bald sind wir da. Ist eine Gegend, in der kenne ich mich nicht wirklich aus. Ist nur zum Fliegen sehr praktisch, weil es sind keine Berge im Weg. Du kannst einfach, zack, 2000 Fuß und los geht's. Wenn du willst, kannst du auch noch niedriger fliegen, weil hier gibt es nichts außer Deiche.
ja, dann ist es halt FS Economy mäßig auch ganz praktisch hier, weil man immer irgendwelche Gäste hin und her fliegen kann. Das ist das, was ich vorhin als Rettungsflug bezeichnet habe. Die Leute halt von der Insel wieder runterholen und nach Hamburg bringen. Genauso gut gibt es auch irgendwie immer Leute, komischerweise, die noch von Hamburg auf die Insel wollen. So kann man hier dann immer hin und her fliegen. Das sieht ja irgendwie aus wie so ein Kanal. Wieder ein paar virtuelle Dollar verdient bei FS Economy. Aber das ist echt mühsam, da ein bisschen Geld zusammenzubekommen. Also für einen eigenen Flieger reicht es noch lange nicht. Und ich will mir ja nicht nur eine Cessna 127 kaufen, weil damit, ich weiß nicht, ob man die gut vermieten kann, aber selbst damit Geld zu verdienen ist sehr schwierig. Da gehen ja auch nur 3 Leute rein. Das lohnt sich nicht so richtig. Muss dann schon ein bisschen größer sein. Am besten ist diese Cessna 208 Grand Caravan. Die eignet sich eigentlich perfekt zum Geld verdienen. Ist auch relativ sparsam eigentlich. Und wenn man den Tank voll haut, dann kann man sogar richtig weit fliegen. Das ist zwar jetzt für FS Economy nicht unbedingt angesagt. Ich habe das einmal versucht, da ist die Flugdauer zu lang. Dann wird der Flug nicht anerkannt. Aber im Prinzip ist das möglich. Da kommt man schon ziemlich weit mit dem Vogel hier. Sagt hier unser Gerät, den Gerät. 17 nautische Meilen, 7 Minuten, also gar nicht mehr so lange. Ich würde mal sagen, wir versuchen einfach dieses Heading hier mal beizubehalten. Das können wir uns ja gut merken mit dem Heading-Bug hier oben. Und dann drehe ich mal hier eine Andrückfrequenz ein. 110,7 Ding. Jetzt hat er natürlich keinen Empfang, das ist klar. Und dann schauen wir mal, ob wir da unsere Landebahn finden dann. Da müssten wir eigentlich, wenn wir jetzt hier an der Elbe dran lang fliegen, müssten wir die eigentlich kreuzen, den Landflugweg. Achso, da können wir auch gleich hier noch einstellen zur Orientierung. 05 müsste etwa so sein.
finde das echt praktisch mit diesen Instrumenten. Das ist echt eine feine Sache. Wenn man das mal verstanden hat, wie das funktioniert, kommt man damit sehr gut zurecht. Meistens reicht sogar eins. Ich habe bisher eigentlich noch nie irgendwie es gebraucht, dass man mit 2 Instrumenten irgendwas irgendwie einen bestimmten Punkt anfliegen müsste. So, wenn wir jetzt hier an der Elbe lang fliegen, dann könnte man auch glatt wie heißt es da? Airbus Finkenwerder sehen. Ich weiß gar nicht, ob wir nicht vorher schon drehen müssen. Kenne ich mich nicht so genau aus, aber es könnte sein, dass wir es vielleicht sehen. Langsam geht die Sonne auch unter. Nehmen wir nochmal aus kurz. Funktioniert das? Das wäre ja dumm, wenn wir hier so rumirren. Da hinten blinkt zumindest mal was. Kann natürlich auch noch was ganz anderes sein. Ich hätte jetzt auch gar nicht gedacht, dass das dann so weiter hinten ist. Naja.
orientieren uns mal hier weiter an der Elbe, fliegen dann mal hier weiter runter. Oder hoch, also die Elbe hoch eigentlich dann. Naja, sollte ja nicht mehr allzu lange sein. An dem Vor sind wir schon vorbei. Das hatte ich ja so eingeplant und dann muss man eigentlich in der Richtung ein Stückchen weiter fliegen. Dann sollte man doch irgendwie die Landebahn finden. Ich sehe nur Stadt hier. Das ist, glaube ich, hier. Das ist wahrscheinlich das Airbus, die Airbus-Landebahn hier. Da haben sie doch irgendwann mal hier dieses komische Ding hier zugeschüttet. Das war auch dann in der Presse, dass sie irgend so ein Naturschutzgebiet oder was auch immer da zugeschüttet haben, um da ihre Werkshallen drauf zu bauen. Hier fehlen allerdings schon mal ein paar Hallen. Hier ist noch viel Platz. Aber die Landebahn ist da. Eigentlich auch cool, eine Firma mit einer eigenen Landebahn. Da würde ich auch gerne arbeiten. Tja, kann man zur Arbeit fliegen. Ja, hier ist mal viel los, ne? Das ja schon so ein bisschen, dass er nichts anzeigt. Mir fällt da gerade auf, dass das 110,5 sind. So, ja, und schon haben wir auch Empfang. Na super. Gut, dass ich das noch gesehen habe. Dann bereiten wir uns mal hier vor. Da ist er ja. Aber ja, so ein Instrument hilft dann doch irgendwie, zumindest mir. Ich hätte es jetzt wahrscheinlich nicht gesehen.
das Schöne ist, jetzt haben wir eine Cessna und eine ewig lange Landebahn. Aber trotzdem ein bisschen die Geschwindigkeit reduzieren mal. Ist ein bisschen schade, dass man sieht da diese Landelichter, die Puppy Lights nicht so richtig. Also ich denke mal, im Moment sind sie alle rot. Das ist schon schwer auszumachen jetzt, wo, sagen wir mal, die Sonne ein bisschen untergeht und es ein bisschen dunkler geworden ist, da geht es. Aber wenn man wirklich tagsüber bei Sonnenschein sozusagen, ist da eigentlich nichts zu erkennen. Vielleicht ist das in der Realität auch so, weiß ich nicht. Jetzt werden wir aber doch ein bisschen sehr langsam. So, Jungs und Mädels, gleich sind wir in Hamburg. Schnallt euch an, die Landung steht bevor. Wer schon mal mit mir geflogen ist, der weiß, das verheißt nicht immer was Gutes. So, jetzt haben wir 2 rot, 2 weiß. Schön im Sonnenuntergang. So, jetzt mal gucken bei der langen Bahn, ob wir wenigstens eine schöne Landung hinkriegen. So, dann schalten wir mal den Transponder hier wieder zurück. Taxi Lights an. Strobe Lights machen wir aus. Und dann schauen wir mal mit diesem tollen Tool, wo wir uns befinden. Ach, das ist ja ganz praktisch. Also General Aviation Parking ist hier. Ist ja nicht das erste Mal, dass ich in Hamburg bin. Außerdem ist das wirklich mal, also eigentlich auch ein Flugplatz, das ich sehr schön finde. Hier können wir mal kurz anhalten, da sind die Taxiways sind schön beschriftet. Hier sieht man auch rechts, können wir zum General Aviation reinfahren. Hier und da hinten und da vorne. Also der gefällt mir schon sehr gut. Gefällt mir fast besser als Bremen. Bremen ist halt ein bisschen kleiner und übersichtlich. Das ist ganz praktisch. So, ich würde mal sagen, dass wir hier mal uns da reinbegeben.
So, Leute, wir sind angekommen. Machen wir die Kiste aus. Parking Brakes. Gesetzt. Avionics aus. Die Lichter machen wir aus. Battery aus. Das wollen wir nicht. Tür auf. So Jungs, könnt ihr aussteigen? Seid ihr von der Insel runter? Seid ihr gerettet? Könnt ihr in Hamburg Party machen? Dann danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal, ne? Ciao.